Das kommende Album von iLiever trägt den Titel Weißes Herz. Das Album erscheint voraussichtlich am 17. Juni über das Label White Heart Records. Alle weiteren Informationen zu diesem Release, die Vorbestellungslinks und die Tracklist findet ihr in der Videobeschreibung. Wenn ihr auch in Zukunft immer über neue Veröffentlichungen informiert werden wollt, abonniert einfach unseren Kanal. Vielen Dank, dass ihr euch das Video angesehen habt.